Graffenried. Wurde angerempelt von Charles Haase. Kollidiert mit Felipe Tanzler. Haase. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. David Murray. Kollidiert mit Kelly. Martin. Wurde angerempelt von Whitehead. Joe Kelly. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. Eugene Martin. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 2. Grozier. Ist jetzt 12., direkt vor dir. Du bist jetzt 13. G. Cavendish. Ist jetzt 14., direkt hinter dir. Slade. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Trintignant. Wurde angerempelt von Dancer. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Peter Walker. Kollidiert mit Drew Cavendish. Eugene Cabot. Kollidiert mit Trintignant. Oceana. Steht an der Box bereit. Ferrari. Steht an der Box bereit. Du bist jetzt Erster. Torino. Ist jetzt Zweiter. Etwa 3 Sekunden hinter dir. Peter Walker B. Steht an der Box bereit. Ferrari. Steht an der Box bereit. Talbot Darracq. Steht an der Box bereit. Villoresi. Fährt in die Boxengasse. Jose Froilan Gonzalez. Kollidiert mit Turo de Graffenried. Colt Harrison. Fährt an die Box. Felipe Champlin Ecurie. Steht an der Box bereit. Peter Walker. Fährt in die Boxengasse. Alfa Romeo. Steht an der Box bereit. Frye. Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 2. Alfa Romeo. Steht an der Box bereit. Italia. Fährt an die Box. Enrico Plate. Steht an der Box bereit. Du bist jetzt Erster. Crossley. Ist jetzt Zweiter. Etwa 10 Sekunden hinter dir. Gut gemacht. Du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Lewis Chiron. Kollidiert mit Red Parnell. Spira. Fährt in die Boxengasse. Felipe Chancellor. Wurde angerempelt von Lino Farina. David Hampshire. Fährt an die Box. Lutetia Ecurie. Steht an der Box bereit. Bob Gerard Dean. Steht an der Box bereit. Jeff Massey Team. Steht an der Box bereit. Cook Harrison. Fährt in die Boxengasse. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Ferrari. Steht an der Box bereit. Raymond Sommer. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Du bist jetzt Erster. Crossley. Ist jetzt Zweiter, etwa 5 Sekunden hinter dir. Farina. Fährt an die Box. Scuderia Achille Varzi. Steht an der Box bereit. Teodoro Serafini. Fährt in die Boxengasse. Parnell. Fährt an die Box. Hampshire. an die Box. Alfa Romeo. Steht an der Box bereit. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Du bist jetzt Erster. Fangio. Ist jetzt Zweiter, etwa 25 Sekunden hinter dir. Gut gemacht. Du bist gerade die schnellste Runde dieses Rennens gefahren. Peter Walker. Fährt in die Boxengasse. Jay Cavendish. Fährt an die Box. Gerard. Fährt in die Boxengasse. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Chabot. Fährt an die Box. Lewis Child. Fährt in die Boxengasse. Byron. Fährt an die Box. Jose Roland Gonzalez. Fährt in die Boxengasse. Du bist jetzt Erster. Fangio. Ist jetzt Zweiter, etwa 40 Sekunden hinter dir. Rockenbach. Fährt an die Box. Harrison. Fährt in die Boxengasse. Walker. Fährt an die Box. Jeff Crossley. Fährt in die Boxengasse. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Gerard. Fährt an die Box. in die Boxengasse. Fahrer. Fährt an die Box. Peter Whitehead. Fährt in die Boxengasse. David Murray. Fährt an die Box. Jeff Backley. Fährt in die Boxengasse. Du bist jetzt Erster. Backley. Ist jetzt Zweiter. Mehr als eine Runde hinter dir. Harrison. Fährt an die Box. Teodoro Pieruppini. Fährt in die Boxengasse. Peter Whitehead. Kollidiert mit Eugene Cabau. Eugene Cabau. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Lino Perrino. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Prince Bira. Fährt an die Box. Jose Froilan Gonzalez. Fährt in die Boxengasse. Murray. Fährt an die Box. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Betances. Fährt in die Boxengasse. Du bist jetzt Erster. Crossley. Ist jetzt Zweiter. Mehr als eine Runde hinter dir. Crossley. Fährt an die Box. Cliff Harrison. Fährt in die Boxengasse. Peter Walker. Fährt an die Box. Louis Chiron. Boxengasse. Serafini. Fährt an die Box. Colt Harrison. Fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stock-Strategie. Walker. Fährt in die Boxengasse. Walker. Fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stock-Strategie. Prince Byron. Fährt an die Box. Du bist jetzt Erster. Crossley. Ist jetzt Zweiter. Mehr als eine Runde hinter dir. Alfa Romeo. Steht an der Box bereit. Murray. Fährt in die Boxengasse. Gerard. Kollidiert mit de Graffenried. Gerard. Fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stock-Strategie. Louw de Graffenried. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Alberto Ascari. Fährt an die Box. Juan Manuel Fangio. Fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stock-Strategie. Alfa Romeo. Steht an der Box bereit. Teodoro Serafini. Fährt in die Boxengasse. Alfa Romeo. Steht an der Box bereit. Colt Harrison. Fährt an die Box. Harrison. Fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stock-Strategie. Louis Chiron. Fährt in die Boxengasse. Parnell. Fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stock-Strategie. Du bist jetzt Erster. Crossley. Ist jetzt Zweiter. Mehr als eine Runde hinter dir. Alfa Romeo. Steht an der Box bereit. Murray. Fährt an die Box. Geoff Crossley. Fährt in die Boxengasse. Fangio. Fährt an die Box. Gerard. Fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stock-Strategie. Alfa Romeo. Steht an der Box bereit. Serafini. Fährt in die Boxengasse. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Alfa Romeo. Steht an der Box bereit. Juan Manuel Fangio. Ist das Benzin ausgegangen? Irgendwo in Streckenabschnitt 1. Fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Ótimo. Fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Fagioli. Fährt in die Boxengasse. Du bist jetzt Erster. Rossi. Ist jetzt Zweiter. Mehr als eine Runde hinter dir. Murray. Fährt an die Box. Jeff Crossley. Fährt in die Boxengasse. Luigi Fagioli. Ist das Benzin ausgegangen, irgendwo in Streckenabschnitt 1. Alberto Ascari. Fährt an die Box. Gerard. Fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Alfa Romeo. Steht an der Box bereit. Red Cornell. Ist das Benzin ausgegangen, irgendwo in Streckenabschnitt 3. Chiron. Fährt in die Boxengasse. Du bist jetzt Erster. Crossley. Ist jetzt Zweiter. Mehr als eine Runde hinter dir. Luigi Villoresi. Fährt an die Box. Gonzalez. Fährt in die Boxengasse. Murray. Fährt an die Box. Geoff Crossley. Fährt jetzt wieder aus der Boxengasse. Sein Team setzt offenbar auf eine Drei-Stop-Strategie. Alberto Ascari. Fährt in die Boxengasse. Rob Gerrard. Fährt an die Box. Du bist jetzt Erster. 11 Runden hast du noch vor dir. Crossley. Ist jetzt Zweiter. Mehr als eine Runde hinter dir. Chiron. Fährt in die Boxengasse. Harrison. Fährt an die Box. Jose Froilan Gonzalez. Fährt in die Boxengasse. David Murray. Fährt an die Box. in die Boxengasse. Fährt an die Box. David Andrews. Fährt in die Boxengasse. Jeff Crossley. Fährt an die Box. Du bist jetzt Erster. Acht Runden hast du noch vor dir. Crossley. Ist jetzt Zweiter. Mehr als eine Runde hinter dir. Teodoro Serafini. Fährt in die Boxengasse. Ed Tanslin. Fährt an die Box. Louis Chiron. Fährt in die Boxengasse. Luigi Villoresi. Fährt an die Box. David Hampshire. Fährt in die Boxengasse. Jose Froilan Gonzalez. Fährt an die Box. Du bist jetzt Erster. Sieben Runden gibt's noch zu fahren. Crossley. Ist jetzt Zweiter. Mehr als eine Runde hinter dir. Teodoro Serafini. Fährt in die Boxengasse. Teodoro Serafini. Fährt an die Box. Ein Dreher in Streckenabschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen. Prince Byra. Fährt in die Boxengasse. Lewis Chiron. Fährt an die Box. Du bist jetzt Erster. Fünf Runden hast du noch vor dir. Crossley. Ist jetzt Zweiter. Mehr als eine Runde hinter dir. Jose Froilan Gonzalez. Fährt in die Boxengasse. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Ein Dreher in Streckenabschnitt 2. Achte auf die gelben Flaggen. Serafini. Fährt an die Box. Luigi Villoresi. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 2. Whitehead. Ist aus dem Rennen, irgendwo in Streckenabschnitt 2. Reifenwärmer runter. Prince Byra. Fährt in die Boxengasse. Chiron. Fährt an die Box. Du bist jetzt Erster. Vier Runden gibt's noch zu fahren. Crossley. Ist jetzt Zweiter. Mehr als eine Runde hinter dir. Gonzalez. Fährt in die Boxengasse. Harrison. 13. Ist aus dem Rennen. Irgendwo in Streckenabschnitt 2. Du bist jetzt Erster. Das ist die letzte Runde. Nicht anhalten. Kyron. Ist jetzt Zweiter. Mehr als eine Runde hinter dir. Prince Byra. Fährt an die Box. Gonzalez. Fährt in die Boxengasse. Gratuliere, du hast das Rennen gewonnen. El millor. El millor.